Mir wurde gesagt, Gustav braucht Gras, also geht's eine Runde raus für Gustav. Ich habe das Gefühl, er freut sich richtig. Willst du den Löwenzahn fressen? Du sollst hier die Wiese fressen. Ja, genau. Genau. Ich habe natürlich noch ein paar Küken mit rausgesetzt, weil ein Gänseküken alleine ist natürlich ein bisschen blöd. Ich glaube, da hat er auch Angst. Ich sag er. Ich weiß gar nicht, ob es ein er ist. Gustav, was bist du? Du bist auf jeden Fall viel, viel jünger als die Kükis, aber viel, viel größer, ne?